Hey, wir sind wieder da, Frags Music, mit einer neuen Ausgabe zu Plattencovers und heute mit so illustren Namen wie Scorpions, Rammstein, Jethro Tull Udo Lindenberg. und Camel. Jetzt, los geht's. Hey, liebe Musikfreunde, willkommen zu einer weiteren Ausgabe von Frags Music. Und heute geht es wieder über Cover, über Plattenkunst. Und wir haben einige schöne Plattencover am Start. Mit was geht's denn los, Axel? Watch this. Wow, Scorpions! Genau. Ja, Scorpions, eigentlich eine Band aus deiner Region, hier aus Hannover. Hannover. Und du könntest auch einiges zu den Scorpions sagen, oder? Du kennst die auch, als die noch ganz jung waren, so noch bevor die da so in diesen Superstar-Kram gekommen sind, ne? Ja. Aber das ist ja hier ein Album von den Scorpions, schon aus ihrer Prime, wo sie dann auch so eine international bekannte Band war. Die haben tatsächlich als eine Krautrock-Band angefangen, ja, das muss man so wissen. Aber hier, das ist ja schon aus ihrer großen Zeit, das Album Blackout. Und bei den Scorpions, das war eine Band, denen waren die Covers immer wichtig, oder? Die haben, alle von diesen Scorpions-Alben haben besondere Cover irgendwie, ja? Genau, zum Beispiel, das ist jetzt hier Blackout. Wir haben für Virgin Killer ein sehr umstrittenes Cover noch gehabt. Das muss auch mal erwähnt werden. Das können wir gar nicht zeigen, weil wir sind Familiensender. Ich meine, die können wir gar nicht bringen, ja? Nein. Virgin Killer, schaut selber nach. Ja, das war denen halt wichtig. Das ist eher eigentlich interessant. Weißt du, es gibt manche Bands, denen das nicht so wichtig ist, aber es gab andere, die haben da wirklich immer viel dem Bedeutung beigemessen. Und auf jeden Fall bei den Scorpions, da ist ja jedes Plattencover ist irgendwas Besonderes. Und das hier, das ist ja natürlich schon auch was Schockierendes, Provokantes. Und auch hier steckt eben tatsächlich ein Künstler dahinter, der sich ein Leben lang eigentlich mit dieser Art von Kunst beschäftigt hat. Nämlich, das war der Österreicher Hellwein. Und das ist jemand, Gottfried Hellwein, der hatte generell diese Themen Schmerz irgendwie verarbeitet. Ich weiß es nicht, Kunst ist ein eigenes Thema, möglicherweise auch so Traumata, die noch aus dem Krieg kamen oder sowas. Aber bei dem, seinen Bildern, erstmal unabhängig von Plattencovers, ist es halt immer Schmerz. Und auch so medizinisch, irgendwie ist was schiefgegangen ist. Paranoia schwingt da immer mit. Und hey, das bietet sich natürlich super an für Plattencover, weil es hat so was Provozierendes, Schockierendes. Und ist speziell natürlich für Rockmusik, wo es richtig ballert, wo die Gitarren richtig singen. Ne? Dafür ist es natürlich super. Und dann, man darf nicht vergessen, Klaus Meine, der Sänger, war natürlich auch da bekannt für seine extrem hohe und energiereiche Stimme. Das war schon ganz wichtig, deshalb passt das so. Also sozusagen der Ausschrei, der Refrain, wenn es losgeht und so, das passt exakt gut zu Scorpions. Sozusagen so die moderne Variante von Edward Munch, der Schrei oder sowas. Das ist dann Gottfried Hellwein. Na okay, Kunst ist offensichtlich nicht unsere Hauptexpertise. Aber ja, es ist einfach großartig. Es ist so provozierend. Das ist auch eben so ein Cover, du kannst nicht vorbeigehen. Also wenn du in einem Plattenladen bist und das siehst du und schaust, wow, was ist denn das? Und das ist, was Scorpions halt genau haben wollten. Ja. Nachteil ist natürlich, es schreckt vielleicht auch Leute ab, also auch international, ist in Amerika. Manche sagen, hey, das kommt aber nicht ins Kinderzimmer von meiner Tochter oder so ein Albumcover. Aber ich schätze, sie haben alles richtig gemacht. Wir feiern die Covers ab, ja. Ja, aber man darf nicht eins vergessen. Ich meine, wenn es spektakulär ist und auch vor allen Dingen umstritten ist, ja, hat das eigentlich immer die Presse und man muss immer sehen, die Medien wollen auch angefixt werden und da ist so ein Cover natürlich sensationell gut. Genau, wie gesagt, das ist eben für die Musik. Das ist damals härteste Rockmusik, da ist es das Richtige. Für ein Cover, sagen wir mal, von Volksmusik hätte ich es nicht ausgewählt. Lass uns was anderes nehmen wahrscheinlich. Ja, also die Wildecker Herzbuben hätten es nicht gemacht. Nee, die hätten es wahrscheinlich abgelehnt. Aber hey, weil wir schon erwähnt haben, dieser Gottfried Hellwein, österreichischer Künstler, der ist wirklich bedeutend, der hat auch nicht nur für die Scorpions Covers gemacht, sondern das nächste, was wir am Start haben, das finde ich eigentlich total cool. Schmeiß es gleich mal direkt rein. Aber ich will darauf aufmerksam machen, gucken wir mal genauer hin. Das sind hier sozusagen Gabeln, die sozusagen ins Auge reingreifen, was ja wirklich ekelhaft ist, ja. Und wenn wir das jetzt als Basis nehmen, dann sehen wir hier plötzlich, aha, hier haben wir dasselbe Muster zumindest. Hier, das ist ja der Kopf der Rammsteiner, ja. Das ist der Lindemann, ja, der hier nochmal da sozusagen das aufgegriffen hat, sozusagen als Idee. Und soweit ich weiß, hat das aber wieder der Hellwein gemacht. Genau, das ist das Ding. Das ist aus zweierlei Gründen interessant. Es ist eben wieder der Hellwein. Das ist dem seine Kunst.
Das ist auch eben hier dieses Drahtgeflecht und so weiter. Das ist so typisch Hellenwein. Und zum anderen Rammstein, ja, natürlich kannten die Scorpions. Natürlich kannten die das Blackout-Cover und fanden es wahrscheinlich schon früher immer total cool. Und das ist dann auch sozusagen so eine kleine Hommage von Rammstein auf eine Band eine Generation vorher, eben an Scorpions. Eine kleine Hommage auch, weißt du? Also jeder Musikfan kennt das. Das ist ja kein Zufall so. Ja, genau. Sondern das ist eine klare Hommage und das finde ich richtig stark. Und der Hellenwein für Rammstein hat er sich auch richtig ins Zeug gelegt für diese Platte Sehnsucht. Denn es gibt von der Platte nicht nur eine Version, nicht nur diese Coverarts, sondern es gibt gleich 6. Gleich 6. Das war der Trick. Also letztendlich, man könnte es so sagen. Ich denke mal, vielleicht kam der Vorschlag von Rammstein selber, aber die Industrie hat es natürlich sehr gerne aufgenommen. Wir dürfen nicht vergessen, es gab diese selbe Platte, dann also logischerweise mit 6 verschiedenen Köpfen. Also es gab 6 verschiedene Versionen. Und es war so gedacht, also wer Fan ist mehr von dem oder dem oder dem, es sind ja nicht alle Lindemann-Fans unbedingt gewesen, ja, der konnte sich auch ein anderes Plattencover davon aussuchen. War für den Handel wahrscheinlich etwas schwierig, weil da musste er gucken, ja, hat er auch wirklich immer 6 vorrätig, haben nur die großen Geschäfte gehabt, die anderen haben sich vielleicht bestellt, weil sie sagen, okay, dann gibt es auch die Sammler, die sagen, ich will alles von Rammstein haben, also haben die 6 Cover gekauft. War schon nicht schlecht gedacht von der Industrie, ne? Also, Das ist richtig. Gleichzeitig kostet es natürlich auch mehr, weil der Hellenwein ist ein Künstler, den muss er irgendwie bezahlen. Und das ist ja jetzt, ja, der macht ja dann 6 verschiedene künstlerische Entwürfe. Ich meine, nicht nur Entwürfe, sondern Kunstwerke. Und das ist natürlich dann ein bisschen größerer Aufwand. es ist nicht nur das, also wir müssen sehen, also das wurde an den Leuten auch wirklich gemacht. Also das sieht, Wie die Garde in die Augen gepiekst, das hat er echt gemacht. da haben sie bei dem anderen. Nur als Modell natürlich, ja, verstehst Na, aber es ist letztendlich so, dass das so auch stattgefunden hat. Das müssen wir ganz deutlich sagen. du? Das ist ja bei ihm, ja. Ja, also wir müssen ganz klar sagen, dass das so kreiert worden ist, wie wir es da sehen. Die sind so angepinselt worden, die Leute, also geschminkt worden, sagen wir mal freundlicherweise. Und dann sieht das, um das so zur Wirkung bringen. Deshalb gehe ich nochmal zurück, um auch nochmal Folgendes zu sagen. Auch das ist Stilistik hier nochmal, denn das Wort Sehnsucht, das Album, worum es hier nämlich gerade geht, das ist auch so gemacht wie diese kunstvolle Arbeit hier. Also ich finde, das ist Du meinst die Typografie, die Buchstaben hier so. Ja. Ja, ja. weil das ist ist da deutlich angelehnt, dass das auch ein einheitliches Bild ergibt und nicht, dass es plötzlich in einer anderen Schrift war. Dass Rammstein natürlich in ihrer Standardschrift kommt, geht ja nicht. Das ist wahrscheinlich dann auch von dem Hellenwein, diese. Ich vermute ja. Ja, weil der hat das ja offensichtlich eine reine Auftragsarbeit für Rammstein und da hat er bestimmt auch diese Typologie hier entworfen. Ja. Ich gehe davon aus, ja. Und so diese Idee, die wir hier haben, dass du eine Platte mit 6 verschiedenen Covers bringst, das ist auch nichts Neues. Da fällt mir eine Platte ein und wir haben jetzt gar kein Bild dazu da, aber ich erzähle es einfach mal. Led Zeppelin, die haben das auch schon gemacht. Das war, glaube ich, das Album Presence, wenn ich mich erinnere, so Spätwerk, Ende der 70er. Und dieses Album, das gab es in 4 verschiedenen Covers. Und nicht jetzt die Bandmitglieder, sondern einfach wirklich 4 unterschiedliche Szenarien. Das ist so wie so ein Wohnzimmer, so ganz spießig oder so ein Esszimmer von einer gut bürgerlichen Familie. Und da gab es 4 verschiedene Perspektiven. Wobei, das verwechsel ich jetzt. Das war nicht Presence, das war In Through the Outdoor, glaube ich. Aber was ich meine, wo es 4 verschiedene gab. Sorry für diesen kleinen Fauxpas, aber es ist beides so die Spätzeit von Led Zeppelin. Ich habe diese Alben auch alle zu Hause. Jeweils dieses In Through the Outdoor was, glaube ich, das kam in 4 verschiedenen Covers, 4 verschiedene Bilder drauf. Und das Fiese war aber, wenn du im Plattenladen warst und du bist wirklich Fan und ich möchte die alle haben, du wusstest nicht, welches du bekommst, denn die Platte war eingepackt in so eine braune Papiertüte, wo nur drauf stand, hier Led Zeppelin. Und du hast es dann zu Hause, hast du es erst auspacken können. Mhm. Und das ist wahrscheinlich wie bei den Überraschungseiern oder so. Weißt du, echte Fans kaufen dann 20 Mal diese Platte, bis du endlich alle 4 zusammen hattest. Da. Aber ja, das war wahrscheinlich ein guter Verkaufstrick. Man darf nicht ganz vergessen, da spielt noch etwas ganz anderes mit rein. Und zwar, dass das natürlich Sammlerwert hat heute alles. Also, wenn man sich die Preise anguckt, ich habe ganz schön gestaunt, da geht das in die Tausender rein. Also, was die durchaus auch dafür kriegen offensichtlich, sonst würden sie ja eigentlich so mehr Ladenhüter haben. Das sind also ganz spezielle Sachen. Also, die Sammler, das wäre dann so ein Fall, ja, der sagt, ja, ich habe alle zusammen, ja, da versucht die mal zu kriegen irgendwo, ja, dann ist das natürlich schon so eine Sache, die dann sich auch auszahlt an der Stelle, ne? Ja, ey, wo du das so ansprichst, Vinyle sind ja für manche Leute auch wirklich ein Investitionsobjekt. Auf jeden Fall. Es gibt, weißt du, es gibt Leute, wenn die sich um ihre Altersvorsorge kümmern, es gibt manche, die machen, keine Ahnung, eine Lebensversicherung oder einen Bausparvertrag oder sowas. Ich kenne mich da nicht aus. Aber es gibt Leute, die sammeln Platten. Und ich kenne wirklich persönlich einen DJ, so einen Kollege von mir, und der hat das Ganze systematisch gemacht. Der hat gemeint, er hat in jedem Monat hat er so
10% von dem, was er eingenommen hat, davon hat er Platten gekauft. Nicht, weil er als DJ sowieso Platten kauft, sondern der hat dann wirklich ganz bewusst Platten gekauft als Anlage. Er hat auch nie ausgepackt, alle original. Und das macht er über Jahre hinweg. 10% von seinem Gehalt gibt er da rein. Der hat mittlerweile Tausende, Zehntausende von Platten. Und das hat nicht eine ausgepackt, das ist alles nur seine Altersvorsorge. Weil er darauf spekuliert und wahrscheinlich nicht verkehrt. Ja. Vinyl verliert nicht seinen Wert. Die Technik ist vielleicht irgendwann obsolet, aber sie kommt wieder. Und es gibt immer Sammler. Und das sind halt echte haptische Sachen. Deswegen sprechen wir auch über Covers, weil es ist auch Kunstwerke, die du hast. Und du kannst sozusagen Platten sammeln auch als Altersvorsorge machen. Die verlieren nie ihren Wert. Wo du das gerade sagst, ist nicht ganz unwichtig. Wir müssen auch über den Plattenspieler als solchen reden, natürlich. Auch, weil er spielt jetzt natürlich dabei schon eine Rolle. Und das wissen die wenigsten, die sich also jetzt ab dem CD-Zeitalter dabei sind, die haben das gar nicht auf dem Schirm. Weil da muss man nämlich Folgendes wissen. Also eigentlich im Grunde genommen ist es eine Technik, die nicht ohne weiteres kaputt geht. Das merkt man spätestens daran, wenn du heute versuchst, deine Kassetten von damals abzuspielen, hast du leider ein kleines Problem. Weil die Dinger, die riemen und das funktioniert eigentlich nicht mehr. Da hast du die Technik, dann gehen die... Das wird auch porös, das Band und so weiter. Vor allem gerade Magnetband, ja. Das ist so eine sehr, sehr spezielle Sache. Aber du hast natürlich, dann hast du den Plattenspieler. Das hat einen Antriebsriemen, einen ganz größeren, das ist also rein von der Technik her. Den kannst du zur Not auch immer wieder auswechseln. Die Nadeln halten eigentlich ewig, es sei denn, man benutzt sie viel, sonst halten die auch sehr lange. Also eigentlich ist der, sagen wir mal, von der Vergänglichkeit dem Kassettenrekorder, der später kam, um einiges überlegen. Ja, es ist eigentlich wirklich, wenn man drüber nachdenkt, ist dieses Vinyl, mich hat das schon als Kind fasziniert. Das ist eigentlich schon so eine geniale, fast schon so magische Technologie auch. Da hast du im Grunde genommen ist es so Plastik, ja? Du hast diese Platte und hast diese feinen Rillen und keine Platte schaut aus wie die andere. Wenn du genau hinguckst, siehst du die Unterschiede und in diesen Rillen ist irgendwie die Musik drin gebannt. Hey, ganz ehrlich, ich verstehe das physikalisch, elektronisch immer noch nicht so richtig. Ich sehe das eher als Kind, für mich ist es immer noch ein Mysterium. Und du kannst tatsächlich, das ist kein Witz, ihr könnt es mal zu Hause ausprobieren, wenn ihr Schallplatten habt. Probier es vielleicht nicht mit deiner Lieblingsplatte so, aber man kann eine Platte, die trägt wirklich die Musik in sich drin und du kannst diese Musik freisetzen, selbst ohne Strom, wenn irgendwann mal alles zusammenbricht. Du brauchst nur irgendwie etwas Dünnes, Membranartiges, wie zum Beispiel ein Kartoffelchip. So eine Tüte Chips. Und dann nimmst du mal so einen Chip, das kannst du zu Hause probieren und gehst mal wenn du feine Hand hast, am besten morgens machen, dass man noch ganz ruhig ist, und dann gehst du mit dem Chip versuchst du mal diese Linie entlang zu fahren. Oder du hältst den Chip und drehst die Platte oder sowas und du hörst die Musik drauf. Natürlich nicht in bester Qualität, je nachdem, wie du drehst, aber du hörst es. Und das hat mich als Kind so fasziniert. Die Musik ist da wirklich reingebannt. Ich glaube, den Gag, wenn du machen willst, weißt du, so kleine Zeitreise oder sowas, und du fährst mal 300 Jahre zurück und sagst, Leute, kleiner Gag hier, guck mal, ich habe diese Platte. Und dann, wow, was hörst du da? Da hörst du irgendeine Stimme raus oder sowas. Hey, da werden die Leute crazy geworden. Ne? Wie geht diese Stimme da rein? Mechanisch, du hast vollkommen recht. Das ist ganz wichtig zu wissen. Tolle Technologie. Ja, genau, richtig. Und zwar, du sprichst von mehreren Rillen, ist nicht ganz korrekt. Das ist eine Rille. Eine Rille, ja. Also mit anderen Worten, da ist jetzt sozusagen die Nadel und die bewegt sich hin und her. Und das in den Frequenzen, die wir nämlich hören können. Und nachher wird das wie so ein Waffeleisen, wird das sozusagen gepresst nachher. Ich habe das noch erlebt. Der vom Mastering-Studio, bei dem ich ja sozusagen in der Lehre war, hatte sogar noch eine Plattenpresse da. Da siehst du dann, wie so ein Ding so runterkommt. Also das Granulat heißt es da ja, das Plastikgranulat, für Vinyl in dem Falle, ja, das wird sozusagen in heißer Form da rein und dann kommt der wirklich wie so kommt das runter, presst die und dann wird die rausgenommen und sozusagen, und es ist fertig. Ja, also gut, dieser Prozess, da muss dann wieder die Kälte durchgepustet werden, wieder die Hitze und so weiter. Das ist schon eine Herausforderung, das Ganze. Und das haben die natürlich im Presswerk alles automatisiert. Das war ein ganz wesentlicher Prozess gewesen für die. Und dann haben die ganzen Straßen, haben sie verschiedene und so weiter. Sehr interessanter Prozess, aber wie gesagt, Waffeleisen drauf und fertig. Großartig. Da gab es da wirklich in den 70er und 80ern, da gab es auch Schwarzpressungen, wo Leute wirklich so eine Maschine irgendwo zu Hause hatten, im Hinterhof, in der Garage. Genau. Und haben dann von manchen Platten so Schwarzpressungen gemacht. Das war eine großartige Technologie, do it yourself. Ja. Und ich meine, wenn du so eine Plattenpresse, keine Ahnung, in die DDR geschmuggelt hast oder sowas, ja, ich meine, dann konnte man dort Platten machen, ja, so ein bisschen verbreiten. Weiß nicht, ob es hier passiert ist. Aber eben Schwarzpressung war ein Riesenthema. Wahrscheinlich für dich als jemand, der aus der Musikindustrie kommt, ein Feindbild. Weißt du, Leute pressen die Sachen und bezahlen dich dafür. Ja, klar. Ja. Aber komm, hey, gehen wir wieder zurück, wir sind ein bisschen abgeschwiffen, aber weil wir einfach Plattenliebhaber sind. Und weil wir davon auch gemerkt haben, dass das nicht alle Leute wissen. Das müssen wir auch dazu sagen. Ja, so ist es. Also so wie das jetzt zusammenhängt. Ne? Also insofern, ja, also nach Rammstein,
würde ich sagen, gehen wir mal zu. Jethro Tull. Genau. Sieht man nämlich nicht, deshalb normalerweise steht es groß drauf. Hier muss man genau hingucken, ja. Ja, muss man genau hingucken. Kenner wissen natürlich, Thick as a Brick, so heißt das Album. Ein Album, wo nur ein Song drauf ist. Thick as a Brick. Es ist wirklich, hey, das geht 45 Minuten, A-Seite, B-Seite. Es ist ein Konzeptalbum, ist ein absoluter Hammer. Weißt du, so ein Meisterwerk aus den 70ern, Jethro Tull, englische Prog-Band. Aber wir sind ja heute bei Covers. Und was hier dieses Cover so außergewöhnlich macht, das ist diese Zeitungsoptik, aber in echt. Und das ist bei ganz vielen Platten, wenn wir über so Gimmicks sprechen, dann war das immer nur die erste Edition oder ganz am Anfang die Platte rausgekommen ist. Später ist es dann nicht mehr so. Aber bei der ersten Veröffentlichung, da war tatsächlich nicht nur diese Zeitung hier abgebildet, sondern es war eine richtige Zeitung mit 12 Seiten, war dort vorne drauf. Und du konntest es so aufklappen und dann hast du so eine Art Zeitungsformat und konntest dann 12 Seiten Zeitung lesen. Und das ist eine fiktive Zeitung, der Sans Sleeve Chronicle. Und dieses Album ist ein Konzeptalbum. Und da geht es um eine fiktive Figur namens Bostock. Das ist dieser Junge hier, irgendwie so ein Wunderkind. Will ich gar nicht genau darauf eingehen, das ist ein großes Thema so. Aber die haben dann rund um diese Story von diesem Bostock, von diesem Jungen, haben die diese Zeitung konzipiert, dass es da irgendeinen Skandal gab, eben in irgendeiner, das ist so eine englische Landzeitung. Da sind dann in dieser Zeitung drin Sportberichte von irgendeinem Amateurliga. Da sind so vom Kaninchenzüchterverein, wie halt so eine Lokalblatt halt ist. Und das haben die alles selber gemacht. Ja. Jeder Artikel dort drin, den haben Ian Anderson und die anderen Bandmitglieder selber geschrieben. Unter anderem ist der komplette Text von der Platte drin und es ist eine sehr textreiche Platte. Es sind wirklich viele, viele Lyrics. Ist auch in einem Artikel alles drin, verwoben. Und das ist großartig. Ja. Das macht einfach richtig Spaß, wenn du so original hast, die ganze Zeitung durchgehst. Ich weiß nicht, wenn ich mich recht erinnere, gab es sogar irgendein Rätsel drin, was du lösen kannst. Und so total cool, ja. Und am Ende des Tages hat dann John Anderson, so der Frontman von denen, gesagt, der hat gesagt, am Ende war es mehr Aufwand, das Cover zu machen, als die Platte aufzunehmen. Und das will was heißen, weil das ist hochkomplexe Musik, wo man sich denkt, boah, ey, da haben die bestimmt lange proben müssen, bis das sitzt. Also ist unglaublich, wenn du das anhörst, Thick as a Brick. Aber das Cover zu machen, war noch mehr Aufwand. Und hey, wie viele Platten gibt es, wo das Cover noch wichtiger ist als die Produktion eigentlich? Das selbst ist eigentlich schon Ist in dem Fall sogar für mich auch eine Ausnahme. Deshalb, weil das Markenzeichen von Jethro Tull ist eigentlich gar nicht dabei. Man sieht es nicht. Normalerweise lebt es ja davon, dass der Anderson steht dann ja meist auf einem Bein, ja, und hat dann seine Querflöte da. Das war das Aushängeschild. Und mich hat gewundert, dass sie da den Schritt gemacht haben, weil so kannst du eigentlich, ja, du musst schon genau hingucken auch noch, ja. Fällt natürlich auch trotzdem auf. Und diese Story ist natürlich wieder für die Presse gut, aber es fehlt das, was Jethro Tull eigentlich ausmacht. Das ist nicht dabei. Das stimmt und das ist wirklich so eine ganz typische Pose, die der hat. Jeder kennt es sofort. So eine Anspielung auch auf so einen mittelalterlichen Spielmann mit Flöte, so ein bisschen was Narrenhaftes, auch großartig. Das war was Anderson auch immer auf der Bühne gemacht und so. Aber tatsächlich, wenn ich so drüber nachdenke, über die großen Jethro Tull-Platten, da ist es nicht immer drauf. Der Vorläufer von dem ist auch eine Hammerplatte, Aqualung. Da ist auch nicht so diese Pose von ihm drauf. Und dann hätte ich noch, was mir spontan einfällt, Songs from the Wood. Auch sehr schön. Das ist auch nicht so. Also tatsächlich haben die das gar nicht so oft als Cover genutzt, dieses Meme. Weil es hat sich das erst im Nachhinein dann so entwickelt, dass das Meme eigentlich ist für Jethro Tull, fast wie so ein Logo, der Typ halt in dieser Pose. Also das ist so hängen geblieben. Vielleicht auch, weil man auch mal hier und da den nochmal on Stage gesehen hat. Dann kommt sowas natürlich auch nochmal hinzu. Also für mich war das also, habe ich ihn so irgendwie auf Erinnerung. Deshalb, ja. Aqualung, der Vorgänger, war übrigens auch schönes Cover und werden wir vielleicht in einer zukünftigen Folge bringen, aber ja, heute wollten wir euch das zeigen hier mit dieser Zeitung. Auch begehrte Sammlerstücke natürlich, wenn du da die Originalplatte aus den 70ern hast, mit der Zeitung, noch mit allen 12 Seiten und so, das ist, Ja, klar. das ist nicht mehr nice price. Ja, großartig, Jethro Tull. Genau, wir gucken jetzt mal in eine andere Richtung. Ab und zu haben wir auch mal was Deutsches dabei. Hier in dem Falle Lindenberg. Oh, Ja, der Punkt ist der, bei Udo, da geht's nicht ohne. Also mir ist zumindest keins bekannt, wo er nicht vorn drauf ist. Wird es wahrscheinlich doch geben, aber so es Standard ist, dass er mit dabei ist. Also das ist ein ganz wichtiger Punkt. Also hier haben wir jetzt bei Pompös ein relativ frühes Album, wie man auch wahrscheinlich unschwer annehmen. hat doch richtig volles Haar. Da Ja, muss er nicht mehr Hut tragen wie wir. genau. Ein ohne Hut-Cover, ja, also das will was heißen. Was sehr speziell ist und auch, ja, hier vielleicht und da auch ein bisschen gewagt. Er darf also an Stellen greifen, die, na gut. Na, das ist so beim Tanzen, dachte ich, man hat. Ja, aber doch nicht aber Ach so.
Wusste ich nicht. Unter das gute Kleid. Kommt auf das Sky drauf an. Aber natürlich ist die Hand da einfach gelandet. Der hat das nicht mit Absicht gemacht, der hatte seine Hand da oben und dann rutscht die auf einmal da runter. Keiner weiß warum. Okay, also wie gesagt. Und er hat ja hier auch noch das Panikorchester. Damals war das ja noch für ihn relativ wichtig, ne, sozusagen. Deshalb hat er das hier auch nochmal sehr groß rausgestellt. Ich kann noch mal vielleicht ganz kurz erwähnen, dass ich ja mit ihm zusammengearbeitet habe für einen Song König von Scheißegalien. Da muss ich sagen, war es allerdings tatsächlich so, dass er nicht als Fotografie auf vorne auf dem Cover war, sondern halt eben als Zeichnung relativ einfach gemacht sozusagen, aber halt so sein Stil passt schon. Und König von Scheißegalien, ja, da wollte er sich wahrscheinlich nicht selbst die Krone aufsetzen, da es ein bisschen zu weit geht. Also hat er sich wahrscheinlich eher deshalb dafür entschieden, okay, da haben wir eigentlich jemanden, einen guten Zeichner, der das machen kann. Ist ein sehr cooles Cover. Am Ende kann man sagen, wir haben wahrscheinlich schon spektakuläre Covers hier vorgestellt als das hier. Aber um was es ja hier geht, ist eben, ja, wie du jetzt eben auch gezeigt hast, so bei manchen ist der Typ selber schon das Meme, wie wir heute sagen würden. Der ist die Ikone und das ist die Coverart, der Typ selbst. Bei anderen Covers, die wir ja auch vorgestellt haben, ist vielleicht die Band gar nicht zu sehen. Wir haben ja schon über Platten gesprochen, wo noch nicht mal draufsteht, von welcher Band das ist. Also da versucht man dann mit einer anderen Strategie, eher so geheimnisvoll, so, ich meine, dass den Zuschauer, den Käufer, dass es den irgendwie anregt, zu gucken, nachzuforschen, was ist das? Bei Lindenberg war es eher schon immer so, Udo ist der Typus, also der ist eine Ikone, so, egal ob man den mag oder nicht, aber jeder erkennt den so. Zum Teil brauchst du nur eine Silhouette, so mit Hut, da brauche ich nicht mehr das Gesicht sehen, jeder weiß, wer das ist. Hut und diese langen Haare, das ist Udo, ja. Ja. Gut, wir haben noch einen weiteren, der in eine ganz andere Ecke ging. Ja, eins haben wir noch und das ist hier Camel. Das ist auch so, Leute sind ja früher ins Plattengeschäft gegangen. Also das ist meistens so, man hat sich so eingeschwungen auf bestimmte Plattenläden, wo es die Sachen gab. Und dann bist du durch die neue Erscheinungen durchgegangen. Und wenn dann sowas aufgetaucht ist, hast du gesagt, hä, was? Ja, klar, die Truppe Camel war schon vorher bekannt. Das ist nicht ihr erstes Album. Und deshalb kannten sie die. Und eigentlich passt es super dazu, das jetzt sozusagen mit zu adaptieren. Tatsächlich, Axel, ist es so, ich kannte die Band nicht, ich kannte erst das Cover und dann die Band. Es war wirklich so, ich bin durch das Cover auf die Band erst aufmerksam geworden. Ich meine, hey, ich habe ja nicht original da in den 70ern, da war ich ein Kleinkind. Ja. Aber dann später, ich habe in meinem Leben viel Zeit verbracht in Plattenläden. Schon als Kind in großen Plattenläden. Aber auch dann, hey, selbst heute kann es mal vorkommen, wenn ich am Flohmarkt irgendwo rumlaufe und ich sehe Platten, da kann ich nicht vorbeigehen. Ich schaue dann immer nach so. Auch wenn die Chance gering ist, dass man da irgendwie so eine richtig tolle Platte rauszieht. Aber ich mache das immer so. Und auch auf Plattenbörsen war ich schon oft in meinem Leben, wo Gebrauchtplatten, wo Plattenhändler einfach kommen, wie so Messen oder sowas. Und es ist wirklich so, du wühlst also durch die Platten und dann, wenn du auf die Platte stößt, hältst du das mal an. Die holst du erst mal raus. Wow, das ist ja cool. Und dann schaust du mal, hey, Anfang der 70er, ja. Und dann gewinnt diese Platte auf einmal dann an Bedeutung. Ich selber, weißt du, zum einen bin ich Raucher. Fangt das Rauchen nicht an, wir sind Gesundheitskanal, aber ich fand schon immer das Design von dieser Camel-Packung fand ich schon immer cool. Ja, ich finde den Schriftzug, wie er gemacht ist, cool. Ich finde dieses Kamel-Thema, ich finde das total stark. Selbst so wie die Seitendesigns. Ich habe schon immer Camel cool gefunden, so als Design einfach so. Und daraus dann eben so ein Plattencover zu machen, großartig. Hier halt noch so mit diesem bisschen Täuschung, weil das Album heißt ja hier Mirage und das ist ja sowas wie eine Fata Morgana, weißt du, wie dann so eine Luftspiegelung, die Dinge verschwinden. Großartiges Cover, ein absoluter Hingucker, eben auch in der Größe. Und wir haben es ja schön hier im Originalformat sehen. Wenn du das Ding siehst, das fängt deine Aufmerksamkeit. Und das ist natürlich genau das, was du als Cover-Artist willst, dass der Mensch sofort aufmerksam wird auf die Platte. Also, was man noch unbedingt erwähnen sollte, ist, eigentlich ist es ein Wunder. Normalerweise ist das nicht so ohne, weil die Camel ist eine Marke und die könnten das als Markenverletzung sehen. Ja, also das darf man nicht ganz außer Acht lassen. Ja, also wir haben da schon, das wundert mich. Also heute bin ich mir relativ sicher, wir würden es nicht zulassen, auch weil das ist natürlich ein Image, was die Gruppe hat. Ja, die waren schon wahrscheinlich sauer genug, dass da jemand sich so nennt. Was natürlich klar ist, das dürfen sie natürlich, weil Kamel ist Kamel, ja. Also insofern haben sie damit eigentlich eine Markenrechtsverletzung, wenn du so willst, ja, übertrieben gesagt. Also insofern haben sie vielleicht auch deshalb noch was dran gemacht, ja. Und natürlich, wir dürfen nicht vergessen, das Format einer Zigarettenschachtel ist auch anders, ja. Da hast du also ein paar gute Gründe, ja, und hier steht der Name so. Okay, aber dennoch, dass es eine klare Anspielung ist. Jeder sieht es. Natürlich, und das ist ja auch der Grund, das zu machen.
Du hast völlig recht, das ist mir auch mal aufgefallen, ob das Camel recht war. Aber vielleicht war es ihnen auch einfach recht. Vielleicht haben sie es einfach als Werbung gesehen. Vielleicht denken sie sich sogar, hey, wie cool ist unsere Marke, dass unsere Marke so eine Strahlkraft hat, dass sogar Rockbands sich an uns orientieren und nicht umgekehrt. Das ist eigentlich auch dann vielleicht ein positiver Werbefaktor. Ganz genau, ja. Und von solchen Covern gibt es ja noch zig andere Cover. Und die gucken wir uns das nächste Mal an. Ja, und damit, liebe Musikfreunde, sind wir schon wieder durch für heute. Wir haben natürlich noch unglaublich viel mehr. Es gibt so viele großartige Plattencovers oder auch provozierende Plattencovers, über die sich einfach zu reden lohnt. Wenn euch noch welche einfallen, wenn eure Lieblingsplatte hier noch nicht genannt wurde, schreibt es einfach in die Kommentare. Wir lesen es durch und vielleicht bekommen wir auch die eine oder andere Anregung, was wir noch nicht auf unserer Liste haben. Aber unsere Liste, was noch kommen wird, ist groß. Deswegen bleibt dran, hypt den Kanal, abonnieren, Daumen hoch. Und bleibt dran beim nächsten Mal, wenn es wieder heißt Frags Music.